Musik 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 Ich will spielen! Was? Du was? Warte das, wir machen das Spiel! Fieland! Fieland! Du fmoment! Fieland! I'm murdering my Fieland! It's causing your poison! Is there a Spiel? Dochens! Was ist das denn? Oh mein Gott, was ist geschehen? Ich will andere uns verspielen! Aaaaaaaaaaaaaaah! Positive Vakia! I'm not positive Vakia! Glass gets lost here... Hello? Hey, what's up? I need your help, can you come here? Ugh, I can't, I'm buying clothes. Alright, well hurry up and come over here. Well, I can't find them. What do you mean you can't find them? I can't find them, there's only soup. What do you mean there's only soup? It means there's only soup. Well then get out of this soup aisle! Alright, you don't have to shout at me! Da ist mehr so! Was ist mehr so? Es ist mehr so! Geh zu der nächste Aile! Da ist noch so! Wo sind Sie jetzt? Ich bin auf Soap! Was ist denn du? Ich bin auf Soap! Was sind Sie in? Ich bin auf Soap! Warum sind Sie in der Soap! Ah! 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 Was ist das? Ja, Paulus? Warum break a keyboard for the 1.000th time? Ah! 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 Ich werde dich umbringen! Leopold! Can you please do not swear again and also go to the principal's office! Was? Go now! So Leopold what are you doing in the principal's office? Ich hab die Schnauze voll! Ich will kein Denk da mehr sein! Ich hab genug von Kinder schlagen und in der Bäckerei klauen! Wow! That isn't very good, Leopold! I am very ashamed of you! Ich wurde schon viermal erwischt aber ich hab nur dreimal geheult! Haha! Just shut up, Leopold! I can't believe I'm destroying keyboards, shouting at your own teacher and doing other terrible stuff! Like having a food fight and well, you know? Ich hab die Schnauze voll! I do not care, Leopold! You are suspended for four days! Ich werde Mettler! Ja! Jetzt bin ich ein Mettler! Ich bin ein Mettler! Ich bin ein Mettler! Ich bin ein Mettler! Ich bin ein Mettler! Ja! Ich bin ein Mettler! Ich will nicht, dass es liegt! Ich will nicht, dass es liegt!